Das Rotwald-Schlachthaus. Rothwald soll ziemlich stur sein. Ich schätze, ihn bloß zu fragen, wird nicht klappen. Wir müssen uns was Überzeugenderes einfallen lassen, um was rauszukriegen. Er ist bestimmt in der Nähe seines Büros. Wir sollten dort anfangen. In der Nähe seines Büros. Der Mister Rothwald. Oh. Hey, schon auf dem Stuhl gewesen? Ja, hab aber gleich unterschrieben. Mister Rothwald musste ihn nicht mal anschalten. Ich glaub dir kein Wort. Doch, wirklich. Hat er dich gerade einen Lügner genannt? Klang fast so. Ich werd dir Respekt beibringen. Guck mal. Das war etwas zu tief. Ich wollte Was haben sie noch für Macker? Ups. Ich glaub, der fackelt nicht lang. Sah auch erschrocken aus. Bis zum Schluss. Die Pause ist vorbei, glaub ich. Wann ist endlich Feierabend? Ja, pass auf. Ich tät mal sagen, der macht guten Prozess. Wenn er mich sieht, schon. Ein leidenschaftlicher Metzger. Spielen wir heute Abend eine Runde Nancy? Unglaublich. Die verlegte Rune. So, er stiefelt da hinten. Oh, nee. Mit der Greissack. Lieber Gott. Der Husten. Der hat doch gesehen. Rüppel. Ja gut. Schlachthaus, Mann, ich wollt das nicht auf. Das gammelige Brot. Kumpel, keine Panik. Ich mein, das da unten schaut doch aus nach einem Arbeitsunfall, oder? Das selber geschnitten. Rune über mir. Da gibt's ein Artefakt. Da ist der Metzger. Beim Schlachten, selbstverständlich. Ja, pass auf, das heißt jetzt, ich muss nach oben. Ich weiß, dass du hier bist. Komm endlich raus! Soll ans andere Ende des Kaiserreichs geschickt werden. Ist für lebendige Fracht vorgesehen. Könnte man drin überleben, mit einem schnellen Schiff. Für wen die wohl ist? Wen man da reinsteckt, den ist man bestimmt für ein paar Monate los. Du kommst hier nicht lebendig weg. Was sagt er? Er ist abgehauen. Nächstes Mal erwischen wir ihn. Das nächste Mal. Pass auf, was hat er gesagt? Eine leere Kiste für Lebendfracht. Ja gut. Bestatter bin ich keiner. Rune. Und Trummert. Und da rum haben's. Oh, schau, die so. Das ist die Schlachtbank. Da, Mann, die schlachten ganz munter die Wale. Die Saubuam schön. Das Schlachthaus verlassen. Nein, Mann. Bin ich grad gekommen. Und die Rune. Und da gönnen wir jetzt die Beweglichkeit. Dann kann ich ein bissel höher springen. Daud, der Kühlraum ist ein improvisiertes Verhörzimmer. Vielleicht hilft das bei unserer Mission. Der Kühlraum. Rothwalds Büro. Alter, mir sagen, da kommen wir nicht runter, ja? Da renne ich mich. So, wie schaut's denn aus? Herr Metzger, bitte daheim? Hätt ein bissel Zeit für ihn. Hier treiben sich nicht nur Fleischhauer. Alle Fleischer können sich ihren Bonus nach der Arbeit in meinem Büro abholen. Gute Arbeit, Jungs. Der Rest kann sich verpissen. Bonus für die Fleischer. Also die Nachfrage, bin ich auch einer. Scheiße, da kommt er. Spüre meine Füße nicht. Zeit, endlich Schluss zu machen. Er spürt seine Füße nicht. Du, schaut aus, ich kann's abschneiden. Hey, pass auf, hier schleicht jemand rum. Pass auf, Heilung. Da schaut ein bissel blutig aus. Ich hasse es, wenn die Drecksviecher singen. Halt, stehen bleiben! Attentat! Der fix. Hätte aber. Hey, du, da kommt der gleich her. Recycling-Team. Seht euch um. Ja, pass auf, hier ist schwer auf Krawall aus. Seht euch um. Er ist hier irgendwo. Du solltest beten, dass ich dich nicht finde. Aber hallo. Hab ich gut erwischt. Wie schaut denn aus? Vier Bolzen noch. Scheiße, hier wurde jemand umgebracht. Ich weiß, dass du hier bist. Du gehörst mir. Irgendjemand? Erwischt. Ja, Mann, geh doch. Schlachtzeit. Seht das? Da wackelt er mit dem Schädel. Der Kühlraum. Aha. Ich weiß, was das ist. Ein improvisierter Verhörstuhl. Den benutzt Rothwild bestimmt für seine Arbeiter. Der improvisierte Verhörraum. Pallauf, Rune. Hunter mir. Ne Blitzmine. So, des is e Goldfisch. Noch Blitzmine, scheiße. Drei Stück han ich drung. Des bindet dich allerdings erstmal zum Büro beim Mister Rothwild. Aufhören. Ach so, geht do um. So, do hammer den Müllschacht. Und do vorn is der Schlachtraum, hä? Die Wale schlachten. Der Grundgütiger. Wie der ausschaut. Für alle Streikenden gilt weiterhin mein großzügiges Angebot. Halber Lohn und ein Dutzend Peitschenhiebe. So, ich marschier mol noch rum. Was hammer do? Kantine? Do rum? Tatsächlich. Noch en Artefakt. Mach ich Fischfutter aus ihnen. Wer hat den ganzen Müll auf dem Schlachtplatz gelassen? Das ist Sokolovs Zeug. Du hast es nicht angerührt, oder? Erfinder? Was macht der hier? Naturphilosoph. Er ist nicht hier. Kommt hin und wieder vorbei, um die Wale zu besuchen. Woher das Öl stammt. Warum muss der alles auseinandernehmen? Die Wale sind doch das Mysterium unserer Zeit. Machst du Witze? Wir haben jetzt Blitzpfeile. Wir haben Lichtwellen. Die Seuche wird bald ausgemerzt sein. Ich vermisse die alten Zeiten. Dieser verfluchte Corvo hat alles verändert. Der Corvo, der Schlingel. Was sagt dann? Kimmt der? Freunde, ich komm jetzt. Im Sturzflug. Hey, pass auf. Hier schleicht jemand rum. Wer hier hoch hier gefährlich. Ist was faul. Drei, vier. Blutiges Revier. Was sagt dann? Geht der do außer? Karl-Heinz, komm schon. Tödlich von hinten. Okay, Freunde. Ach so, des Artefakt, gell? Des is dort unten. Drei Stück, gell? Zudem noch die Rune. So, do hätt ma jetzt die Gebietskarte. Pass auf, ich bin do. Des heißt in der Kantine. Und genau vor mir ward dann des Verwaltungsbüro. Daneben die Buchhaltung. Toll, schön. Da zugenagelt. Scheiße. Oh Gott. Der en Husten. Hast du noch Pause oder was? Wenn ich Ja sage, hältst du dann die Klappe? Aber hallo. Schneller als der Wind. Pass auf, do drüben hängt der Wal. Den bereiten grad zum Schlachten vor. Aha. Das Ding da hat genug Saft, um den Wal mit einem Mal zu töten. Sie sollten das tun. Es sind zwar nur Tiere, aber dennoch. Was sagt die? Den gefangenen Wal umbringen. Vom Leid erlösen. Oh, der manipuliert eh schon e bissel aus. Die Schlachthausbüros, aha. Das is mal richtig. Der Boundary Road Wild. Da drin haust er. Mister Rothwild. Nicht daheim. Toll, Artefakt, da drin is. Verhör. Eben Verhandlungen.